Mädchen für reiche Kunden? Wie Sabine und Laetitia? Wenn man schon behauptet, Newell wäre ein Scharnier, dann möchte ich auch wissen, zu welcher Türe dieses Scharnier gehört und wohin diese Türe führt. Und wenn dann hinter dieser Türe eine ganze Gruppe sitzt, die uns zuhört oder durch Schlüsselloch beobachtet, dann will ich die Türe aufreißen, damit man sieht, wer das ist. Vielleicht wäre die Antwort auf diese Frage einfacher, als es scheint, und man hätte die Lösung längst wissen können. Denn in dem Kellerversteck und bei den Opfern hat man Blut, Sperma und andere Spuren gefunden. Die Analysen der Mikrospuren, die man in dem Verlies von Marc Dutroux gefunden hat, haben gezeigt, dass der genetische Fingerabdruck, also die DNS von Julie und Melissa, an verschiedenen Orten, vermischt mit genetischem Material anderer Personen zu finden war. Man hat das genetische Material mit dem der Beschuldigten verglichen. In einigen Fällen hat man den genetischen Fingerabdruck identifizieren können. In anderen Fällen aber hat man genetisches Material gefunden, das nicht von den Beschuldigten stammt. Spuren aus Spucke, Sperma, Fäkalien, Blut, die man bei Julie und Melissa fand. Also muss es weitere Personen geben, die den Ermittlern von Neufchâteau nicht bekannt sind. Dans la cache de personnes inconnues, donc de personnes qui ne sont pas identifiées parmi les inculpés de Neufchâteau. Der genetische Fingerabdruck von 4 männlichen und 5 weiblichen Personen, deren Identität nicht bekannt ist, wurde sichergestellt. Ein deutlicher Hinweis auf weitere Täter und weitere Opfer. Doch der ermittelnde Richter Langlois lehnt die These vom Kinderschänderring ab. Darum wurde nicht weiter ermittelt. Langlois hat mir sogar gesagt, dass kleine Mädchen von 8 Jahren gar nicht vergewaltigt werden können, dass dies technisch nicht möglich sei. Das hat er mir tatsächlich gesagt. Es gab eine Autopsie am Abend des 17. August 96 in einem Krankenhaus, durchgeführt von medizinischen Spezialisten. Sie kommen zu dem Ergebnis, dass die Mädchen nachweislich vergewaltigt worden sind. Herr Langlois hat später ein Gegengutachten anfertigen lassen, alleine auf der Grundlage von Fotos, um die Tatsache in Frage zu stellen, dass die Kinder vergewaltigt wurden. Es ist paradox. Die Ermittlungen, die das Netzwerk leugnen und der Anklage Dutroux als perversen Einzeltäter präsentieren, spielen der Verteidigung von Dutroux in die Hände. Il n'a pas enlevé Julie et Melissa. Il a détenu Julie et Melissa. Er hat Julie und Melissa nicht entführt, er hat sie bei sich festgehalten. Er hat Anne und Evje entführt und für einige Zeit bei sich behalten, bevor er sie an einen Komplizen weitergab. Zwischendurch kam er ins Gefängnis. Während er dort war, verhungerten Julie und Melissa. Sie starben in seinen Armen, als er aus dem Gefängnis kam. Und er gesteht, Sabine und Laetitia entführt zu haben, die beiden letzten Opfer, die man lebend gefunden hat. Vergewaltigt. Avec des viols. Die Strategie von Dutroux' Verteidiger ist naheliegend. Zweifel sind überall da angebracht, wo es Hinweise auf Mittäter gab, die Ermittlungen aber abgebrochen wurden. Jede Spur, der die Ermittler nicht nachgegangen sind, bietet die Möglichkeit, die Schuld von Dutroux zu mindern. Nous allons tout droit, si les choses se passent comme elles sont organisées, nous allons tout droit. Die Öffentlichkeit wird empört sein, wenn sich der Fall so entwickelt, wie er jetzt angelegt ist. Was wird passieren, wenn der ganze Prozess in sich zusammenfällt?
Und wie wird wohl die Jury reagieren? Die Jury nämlich, das sind die Bürger, die Bevölkerung. Der Weiße Marsch. Imaginez même que demain je sois acquitté. Imaginons cela. Imaginons même cela. Même à la limite qu'on dirait Dutroux n'a rien fait. Vous imaginez Dutroux aujourd'hui? Non mais c'est pas arrivé, hein. Moi en tout cas je me fais aucune illusion, hein. Oui, c'est très révoltant. Parce que les faits qu'on lui reproche ne sont pas des faits comme... Das ist erschütternd. Wir sprechen hier über so schreckliche Taten. Aber offensichtlich will er das nicht begreifen. Er will es einfach nur runterspielen. Die ganze Welt schaut jetzt auf den neuen Gerichtssaal in Arlon. In diesem Saal werden in den kommenden Monaten Zeugen auftreten, Beweise werden präsentiert und die 12 Geschworenen der Jury werden ihr Urteil fällen. Am Ende droht Dutroux lebenslänglich. Wird damit die Akte endgültig geschlossen werden können? Vielleicht spiegelt das ja wieder, wie man hier mit dem Fall Dutroux umgeht. Eine ganz kleine Sache. Ich war bestürzt zu sehen, wie klein dieser Saal ist. In jedem Fall hat das etwas bedrückend Symbolisches. Ein so kleiner Raum für eine Affäre von dieser Tragweite, das ist ein deutliches Zeichen. Laetitia und Sabine haben überlebt. Seit 7 Jahren warten sie darauf, dass man die Schuldigen benennt und bestraft. Für die Qualen, die sie erlitten haben und den Tod der anderen Mädchen. Und sie hoffen, dass ihr Warten nicht vergeblich war.